Leute. Wir mussten Unsere ein bisschen das Licht anmachen dorthin. Und unsere Eltern sind gerade einkaufen. Deswegen, wir sind ganz alleine. Wir hören die ganze Zeit creepige Geräusche. Es ist super gruselig. Ja, und unsere Schwester schlief. Wir gucken immer wieder ins Zimmer. Aber da ist nichts. Hört ihr es gerade? Das ist richtig gruselig. Ja, und wir wissen nicht, was wir machen sollen. Was ist das? Hey, gerade. Hast du gerade gefurzt? Ich voll gerade danach abgehört. Ich hab nicht gefurzt, wirklich nicht. Hast du das gehört? Ja. So gruselig. Charlotte, ich sag schon Charlotte zu dir. Alter, ich bin so geisteskrank. Hey, Digga. Könnt ihr uns in die Kommentare schreiben, was wir machen sollen? Echt jetzt mal hier. Wir haben keine Handys. Wir können nicht die Polizei rufen. Wir können nicht unsere Eltern rufen. Das Einzige, was wir machen können, ist euch fragen oder sterben vielleicht. Habt ihr das Katzenkrad gehört? Ja. Oh, das kommt aus dem Bad. Aber unsere Leitung funktioniert 1A. Wir waren gerade. Ich guck mal vor die Tür.